ehliyet almaya hazır mısınız? Şimdi tam zamanı. Viyana'da en başarılı Farşül okulları arasında ödül alan ve ilk sıralarda yer alan Farşül Akademi ile doğru yerdesiniz. Müzik Deneyimli uzman ile ve tecrübeli kadrosuyla Viyana'nın ikinci bölgesinde Prater karşısında hizmet veren Farşül Akademi sizleri bekliyor. her dilde hizmet veren ve son teknoloji sistemiyle kalitesinde iddialı Farşül Akademi'ye siz de kaydolun, farkı yaşayın. Aile sıcaklığında verdiği eğitimle Farşül Akademi ile emin ellerdesiniz. Değerli izleyicilerimiz, Avusturya'da Farşil okulları arasında ödül alan ve ilk sıralarda yer alan Farşül Akademi'nin motosiklet sahasındayız. Her hafta sizlere Farşöl Akademi'nin deneyimli kadrosundan, deneyimli öğretmenlerinden bahsediyoruz. Bu hafta da yanımızda Samir Hoca var. Şimdi sizler için Samir Hoca'dan kısaca bilgiler alacağız. Merhabalar Samir Hoca. Merhaba. Samir Hoca, könden Sie uns kurz vorstellen? Ja, sehr gerne. Und zwar ich bin der Samir, bin seit 10 Jahren Fahrschullehrer und seit insgesamt circa 4 Jahre bei der Fahrschule Academy. Bin 32 Jahre alt und Fahrlehrer für A und B, das bedeutet Motorrad und ähm, Na, Pkw. Wie alt muss man sein, um einen Motorradführerschein machen zu dürfen? Also, man muss mindestens 15,5 Jahre sein, weil man verschiedene Motorradklassen machen kann. Also, man kann mit 15,5 schon beginnen, den Führerschein zu machen. Es gibt den A1, den A2 und den A-Führerschein. Den kann man mit 15,5 Jahren beginnen, mit L17 gemeinsam. Das heißt, mit 17 kann man dann den A1-Führerschein absolvieren, bis 125 Kubikzentimeter fahren, beziehungsweise 11 kW, das sind 15 PS. Dann gibt es den A2-Führerschein. Wenn man zwei Jahre im Besitz ist vom A1-Führerschein, kann man rüber zur Fahrschule 7 Fahrstunden machen und dann hat man direkt den A2-Führerschein. Das ist dann bis 35 kW, 48 PS. Und dann gibt es zusätzlich noch den großen Führerschein, den A-Führerschein. Der beinhaltet dann die ganzen Motorradklassen und äh, da muss man mindestens 24 Jahre alt sein. Beziehungsweise wenn man zwei Jahre wieder im Besitz ist vom A2, dann kann man sieben Fahrstunden wieder bei der Fahrschule machen. Und nach sieben Fahrstunden, die absolviert sind, kriegt man die Bestätigung von der Fahrschule und man hat dann den A-Führerschein. Also frühestens mit 20 Jahren. Was sind die Phasen eines Motorradführerscheins? Man muss sechs Unterrichtseinheiten besuchen, also Theorie sechs Stunden. Und man braucht 14 praktische Fahrstunden, wenn man unter 39 Jahre alt ist. Wenn man über 39 Jahre alt ist, braucht man 16 praktische Fahrstunden. An welchen Tagen in der Woche gibt es einen Theoriekurs? Ja, also das ist eine Ausmachungssache. Das heißt, der Schüler kann anrufen und mit den jeweiligen Fahrlehrer oder mit der Fahrschule ausmachen von Montag bis Samstag. Denn die Theoriekurse sind ja nur sechs Stunden und die sechs Stunden kann man an einem Tag alles erledigen. Das heißt, Samstag ist es natürlich besser. Dann ist das alles erledigt, weil unter der Woche tut man dennoch arbeiten. Aber wer natürlich die Zeit hat und kann, kann natürlich auch unter der Woche alles fertig machen. Am welchen Tage wird Motorrad gefahren? Das ist genauso eine Ausmachungssache. Das heißt, der Schüler mit dem jeweiligen Fahrlehrer kann die Motorradfahrstunden ausmachen, von Montag bis Samstag. Ab 8 Uhr in der Früh bis 15 Uhr wäre es vom Vorteil. Man kann natürlich später, aber ist nicht empfehlenswert. Werden auch im Winter Fahrstunden gemacht? Ja. Also im Winter werden auch Forschungen gemacht, denn es gibt kein schlechtes Wetter, es gibt nur schlechtes Gewand. Welche Motorradklassen gibt es? Es gibt A1, A2 und A. A1 sind Motorradklassen, die man mit 15,5 Jahren beginnen kann, bis 11 kW fährt. A2 ist ab dem 18. Lebensjahr, wenn man zwei Jahre aber vorher den A1-Führerschein gehabt hat, kann man dann den A2 machen und zwar sieben Fahrstunden bei der Fahrschule, das heißt ohne Prüfung nur fahren mit dem Fahrlehrer 7 Fahrstunden, dann kriegt der A2 eingetragen vom Verkehrsamt. Das ist bis 35 kW, sprich 48 PS. Und dann gibt es den großen A-Führerschein, der beinhaltet A1 und A2. Das heißt, alles insgesamt kann man ab dem 20. Lebensjahr machen, wenn man im Vorbesitz schon zwei Jahre lang den A2 gehabt hat. Dann macht man auch nur 7 Fahrstunden und hat den großen A-Schein schon. Ansonsten kann man auch eine Prüfung machen. Wenn man jetzt nur rein den großen A-Führerschein machen möchte, dann benötigt man das 24. Lebensjahr und man muss halt die ganze Prüfung absolvieren. Also die Unterrichtseinheiten, Theorieunterrichtseinheiten und die Fahrstunden. Bis zum 39. Lebensjahr sind es nur 14 Fahrstunden. Ab dem 39. Lebensjahr sind es dann 16 Fahrstunden. Ist es möglich, mit deinem Führerschein B Motorrad zu fahren, ohne eine Prüfung zu machen? Ja, es ist möglich und zwar: man braucht nur fünf Jahre seinen B-Führerschein. Durchgehend muss man ihn besitzen. Dann kann man zur Fahrschule gehen, sechs Fahrstunden absolvieren. An einem Tag ist alles erledigt und man kriegt den Code 111 eingetragen. Und dann darf man bis 125 Kubikzentimeter mit dem Motorrad fahren. Das sind circa 11 kW, 15 PS. Danke schön, Tischiködel Samiradja. Ich danke euch auch für das tolle Interview. Ich hoffe, ihr habt eine Freude bei uns, wenn ihr kommt. ve dilerim hepinize tabii ve umarım Evet değerli izleyicilerimiz Farşül Akademinin birçok dilde eğitim veren deneyimli kadrosuyla emin ve yayınımız Farşül Akademinin motosiklet eğitim sahasından devam ediyor.